beaucoup Pierre Nuss. Et puis si on veut vous retrouver, on va sur le site évidemment francebleuelsass.fr. À plus tard Pierre. Miteinander Freude stellen ist noch schöner auf France Bleu Elsass. Und wir waren heute Isabelle Gall von Heilia Paris aus Freude. Guten Morgen Isabelle. Guten Morgen Pierre. Ihr seid Komportamentalist für Kind und Katz. Und habt ihr eine Spezialität oder ist es so halb und halb? Halb, ja. Halb und halb. Also meistens haben wir früher immer für die Hunde, mehr für die Hunde als für die Katzen. Ja, die Katzen sind als Präfer oder Nein, sie sind nicht Präfer. Sie sind independenter. Ja, voilà. Sie brauchen uns nicht so. Ja. Nur für die Krokettchen, da brauchen sie genau. uns. Momentan im Herbst hat man viele Ungeziefer im Pelz für unsere Hunde und Katzen. Wir haben denken an die Zacken. Ja, wir denken also nicht dran im Herbst, aber es sind trotzdem Zacken, Floh, Herbstkäfer, Schafe, Giftschlangen. Und wie können wir das vermeiden, dass unsere Hunde und Katzen nichts fangen? In der Natur. Das ist etwas Schweres, oder? Ja, das ist wirklich schwer. Prävention ist das beste Mittel. Voilà. Aber Schuhe können wir nicht in der Hinterkatze anziehen, alleweil. Nein, können wir nicht. Nein, können wir nicht. Also Zecken und Floh sind gefährlich für die Hunde. Ja, speziell für die Hunde. Ja. Die Floh sind auch gefährlich für die Katzen. Ja. Warum? Weil die Floh übertragen eine Krankheit, die man Tenia nennt. Ja. Ja. Und die, wenn es dann ein kleiner Hund ist, ein junger Hund ist oder ein junger Katz, kann es gefährlich sein, weil es eine Verdauungskrankheit ist. Ja, d'accord. Ah ja, und das ist noch ganz problematisch, wenn die Hunde so etwas bekommen. Wir sehen es alles nicht gleich. Nein. Also müssen wir immer nur schauen, wenn man vom Spaziergang wieder heimkommt? Man sollte, ja. Man sollte. Besonders, wenn man es gibt zurzeit, wie ich schon vorher gesagt habe, es gibt zurzeit 2 Medikamente, wie man erkennen kann, immer in der Hand, nicht in der Katz. In der Hand, und die sind Tabletten, wenn man alle 3 Monate gibt. Und wenn dann Fleh oder Zecke und unser Hund kommt, die verderben. Ah ja, ganz einfach. Ganz einfach. Ja, ist das so wie eine Impfung eigentlich? Oder, Man kann es vielleicht so nehmen. Also auf jeden Fall, Zecke zum Beispiel wäre ganz trocken. Und dann können sie die Krankheiten, wie sie übertragen, nicht mehr durchgehen. Ja, das geht immer durch die Festigkeit und Flüssigkeit. Ja, geht mit dem Blut. Ah ja, natürlich. Und wir haben spezielle Strähle vielleicht für das Strählen, als die Zecke wegkommen? Für die Pflege, ja. Für die Zecke haben wir so eine Sorte Pince. Ja. Und da müssen wir die Zecke drehen. Also ist also eine Tiertig, so wie für die Menschen? Ja, ganz genau, dasselbe. Es ist dasselbe, aber wenn ihr eine Tiertig daheim habt, können wir es nur für die Hunde benutzen? Ja, natürlich. Und für die Katze. Und für die Katze. Also die Zecke auf jeden Fall sind für die Katze nicht gefährlich. Ja? Nein, gar nicht. Aber das ist jetzt überraschend. Ja. Nur für die Hunde? Nur für die Hunde. Man denkt also, so kleinere Katze ist mehr fragil. Nicht mit den Zecken. Nicht mit den Zecken, hoppla. Nein. Das ist einmal für unser Ungeziefer, wie wir trotzdem im Herbst immer noch haben. Das Beste also vielleicht ein Pilname vor, als er rausgehen. Ja, ganz genau. Es gibt also 2 Medikamente. Wir haben NextGard, den nehme ich von meinem Hund, auf jeden Fall. Und alle 3 Monate gebe ich ihm ein Tablett. Hoppla. Und er nimmt es gut. Voilà. Und ein anderes Medikament ist der Bravecto. Hoppla. Und das gibt es also beim Veterinär alleweil? Ja, ganz genau. Der Veterinär gibt Ordonnance und dann geht er in die Pharmazie und holt das Medikament. Haben ihr früh für Ihren Hund, für Ihre Katze 0388 25 12 12. Wir reden heute von Ihren Problemen, wie ihr kann. Rufen uns an, stellen Ihre Frühe auf Ihrem Radiosender auf Elsassisch. France Bleu Elsass. Unberechenbar, ja dann
Ute Bresan, deine Pretty Woman. Ja, ich kann ein paar, die gerne Richard Gere sehen oder Julia Roberts, das ist klar, aber das macht nichts. Merci ganz richtig, du, francebleuelsass.fr mit der Isabelle Gall, Komportamentalist. Wir reden von ihren Hunden und Katzen, wenn ihr ein Problem habt. Dürfen ihr uns gerne anrufen am 0388 25 12 12. Habe ich schon einmal einen Komportamentalist gerufen? Hat es nicht geholfen? Ruf uns an, service uns. Ich bin natürlich willkommen. Der Didier ist am Telefon und wartet auf euch. Der Marc ist an der Technik in Moria. Wir haben ein bisschen momentan im Herbst den Pelz von unseren Hunden und Katzen wie runtergeht. Müssen wir sie nur bürsten? Gibt es etwas anderes zu machen, Isabelle? Also meistens ich bürste nur meinen Hund. Ja. Im Frühjahr und im Herbst. Im Herbst verliert er den Sommerpelz. Ja, dann bürsten er nicht. Also, dass er nicht so viel Haar im Haus hat, ist alles. Also wie ich schon gesagt habe, es kommt darauf an, ob es ein Hund mit viel Fell ist oder mit Poilera. Poilera sieht man nicht so die Mühe. Aber bei einem großen Hund wie meiner zum Beispiel, ich habe einen Bouvier Bernois, Ja. ich habe Haar überall. Ja, das ist normal. Das gehört dazu, gell, wenn man so einen langhaarigen Hund hat. Ja, ganz genau. Aber manche bleiben so brav stehen, weinen Bürsten und müchsen sie gar nicht, 20 Minuten lang. Aber andere können wir nicht auf dem Platz lassen. Ne? Sie brüsen herum. Wie können wir das machen, als ein Hund steht stehen und dass man nicht geschehen bürsten kann? Er kann ihn auch binden, wenn er will. Ja, aber nur. Und das ist keine Solution. Nein, das Beste ist, man gewöhnt nicht dran, wenn er ganz klein ist. Ja, wenn er ganz jung ist, muss man anfangen zu bürsten. Jeden Tag ein bisschen, dass er sich daran gewöhnt. Und jedes Mal mit etwas Gutes gehen. Friandise. Ich habe oft Viande séchée gegeben. Ja. Ein ganz kleines Stück jedes Mal. Und habe gesagt, gut, ich bin brav. Und habe ich gebürscht, 5 Minuten, nicht länger. Aber dass er sich daran gewöhnt? Ja, dann hat er sich daran gewöhnt, ganz langsam, ja. Oder manchmal ist er ein bisschen revoltiert doch. Ah, da? Trotzdem? Manche Tage will er nicht. Manche Tage will er nicht, aber das ist nicht so schlimm. So wie Isabelle hat er eine Schwierigkeit bei einem Bürsten, bei einem Strahlen. 0388 25 12 12. Du, an dem Wochenende waren wir eine Stunde gewinnen in der Nacht. Also wir waren eine Stunde mehr schlafen. Aber gibt es einen Unterschied für einen Hund oder für eine Katze, wie eine Stunde mehr müssen wir da morgen für ein Bibisel zu machen? Oder spielen die Stückchen die Zeitunterschied, Isabelle? Nein. Wirklich nicht. Ich habe mich ein bisschen um das Problem interessiert. Ich habe meine Verwandtschaft gefreut, meine Freunde, die hinten, meine Kollegen, die hinten. Oder Katze sogar. Eine Stunde macht nichts süß. Nein. Es kommt manchmal wäre es vielleicht ein bisschen früher aufs Moritz. Oder kommen sie ein bisschen früher abends fürs Essen. Aber meistens haben wir keine Probleme. Es ist nicht, als wären wir in einem grossen Décalage horaire. Zum Beispiel 5 oder 6 Stunden vor oder 5 oder 6 Stunden nach. Aber normalerweise passen sie sich gut auf. Sie wissen ja nicht, wie viel Uhr es ist. Ja, das Gröbste, wie passieren könnte, ist, dass ich eine Stunde früher vom Bett rausgefallen war am Morgen, weil ich Hund nicht muss. Ja, ganz genau. Aber sie kennen sie kennen Worte. Ja, meiste Hunde und Katzen kennen gut Worte. Also normalerweise sollte kein Problem sein. Normalerweise nicht. Das ist die Antwort von der Isabelle Gall, Komportamentalist Animalierin Helie Paris, und wir können uns anrufen am 0388 25 12 12 stellen ihre Frühe. Wir sind noch 10 Minuten mit der Isabelle Gall und wir waren von ihre Hund und ihre Katzen retten, natürlich auf francebleuelsass.fr. Miteinander und mit dem Jonathan ist noch schöner auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. Ja, ich riskiert, es ist trotzdem der Pierre auf Sendung, gell, auf francebleuelsass.fr. Ja, mit der ganzen Jingle können wir uns alles drum beeren. Die Neuigkeit von der Indochine, ja, la vie est belle, brandneu. Moi je suis né ici pour n'être qu'avec toi. Comme quelqu'un qui te sera et dont on parlera. Moi je suis né ici pour n'être qu'avec toi.
quelqu'un qui sera, tu verras. Nous irions faire la vie, réussir au moins ça. Nous irions faire la nuit, aussi loin que tu pourras. Moi je suis né ici pour n'être qu'avec toi. La vie est belle et cruelle à la fois, elle nous ressemble parfois. Moi je suis né pour n'être qu'avec toi. La vie est belle, aussi belle que toi, elle te ressemble parfois. Moi je suis né pour n'être qu'avec toi. Fier de vivre près de toi. La vie va trop vite, ton cancer et le mien. C'était pourtant si clair de finir avec toi. Ton sang et le mien, on ne fera plus qu'un. J'étais né pour n'être qu'avec toi. Nous, on y aurait cru, seul et triste à la fois. Tout ne finira pas juste ici. On y aurait vu que nos sourires et nos joies. Moi je suis né ici pour n'être qu'avec toi. Indochine, la vie est belle. Ja, sie haben recht auf francebleuelsass.fr ist Leben immer schön. Der Gruppe Indochine, wie nach Straßburg gekommen wird, das ist schon am 25. Hornung 2018. Das ist bald, das ist 5 Monate eigentlich. Du kannst auch schon ihre Billets überall reservieren. Auf francebleuelsass.fr kriegen ihr alles erzählt. Wir sind heute mit der Isabelle Gall, Komportementalistin Hellie Paris. Wir reden von ihren Hunden und Katzen. Und wir wollen euch ein bisschen von dem Oven, von der Nacht reden. Da viele Leute geniessen am Oven mit den Hunden. Wie können wir es da besser schützen vor die Auto, vor den Velofahrer, wie uns, mehr Menschen, vielleicht nicht einmal nicht sehen. Also die Hunde. Gibt es eine Allergie für einen Hund? Ja, es gibt. Es gibt eine Allergie für den Hund, ja, ganz genau. Es gibt Collier, Fluorescent Collier oder Harnais. Wie gelb sind, ja, ganz genau. Sonst sieht man sie gut. Das ist Henri gefitzt für die Hunde. Ja, wollen sie es garen oder sind sie geniert, wenn sie so eine Harne am Boden haben? Nein, wenn sie dran gewöhnt sind, stört sie nicht. Nein, gar nicht. Aber wenn er jetzt nachts rausgehen mit ihrem Hund und wohnen in Straßburg oder in einer anderen großen Stadt, sind sie sowieso unterlässig. Ja. Ja, das ist lehren er sie nicht. Nein. Wenn er aber wie ich im Land wohne und niemals ein Lass nehmen,
Ja. Dann müssen wir eben so den Collier machen, das stimmt. Dann können wir im Decathlon gibt's ganz kleine Lämpchen, die wir normalerweise ans Velo hängen. Machen wir sonst und Gläs, und Collier. Ja. Und dann sehen wir rote Punkte oder weiße Punkte, wie in der Wiese rumlaufen. Also es sind nicht vielleicht Ofni, wie ich sage, im Land, sind vielleicht Hint von der Isabel, wie so rumlaufen. Das ist eine gute Idee, mit dem roten Licht so den Hund anzubinden. Ja, schaut doch nicht, weil er es nicht erwartet. Nein. Warum sage ich die von Decathlon? Weil, ich mache Werbung von Decathlon, tut mir leid, aber weil sie nicht schwer sind. Ah ja. Sie sind gar nicht schwer. Nein. Sie spüren es kaum, ja. Und das ist ja recht so. Wir haben also früh, Isabel, wie oft zurückkommt für die kleinen Händler. Die bissen alles und die schneiden alles, gell, mit den Zähnen. Was ist da Ihre Antwort, wenn so eine Person euch anruft mit dem Problem? Also, was ich jedes Mal sage, ist, dass die Mama vom Hund lernt nicht zu bissen. D'accord? Aber wenn sie klein sind, wenn sie so jung sind, haben sie wie Lame de Rasoir im Müll. Ja? Und das macht weh. Kann er machen, was er will, er kann auf den Hund brüllen, er kann es nicht anders machen, er macht es nicht express. Was er machen muss, ist einfach brüllen, als wenn er euch jetzt bist, dann brüllen er, als wäre es das schlimmste Weh, wie er noch nie gehabt haben. Es ist, als hätten er sich den Finger geschnitten. Ja. Aber große Schnitte. Wo er dann brüllen, ich hab weh, was hat er wieder gemacht? Ich werde jetzt dran sterben, was machen wir jetzt? Und dann nun der Hund in Ruhe. Ja. Der Hund ist dann so... er ist selber erschrocken. Er ist erschrocken und machen noch das 2-3 Mal. Hört auf. Ah, bon. Das ist nur ein Gefühl von Geld, wie er so hat. Und noch halt er weiss... Er weiss, dass er es weh macht. Ja. Er weiss und das muss er wissen. Und das muss er wissen, ja. Das ist ja gut. Und es ist einfacher, als auf den Hund zu brüllen. Ja. Weil wenn er auf den Hund brüllt, er versteht nicht, warum. Innen hat er nichts gemacht. Ja, das ist richtig. Und das kriege ich gesagt, wenn Isabel zu euch kommt. Ich arbeite auf Rendezvous gewöhnlich, gell? Ich gehe zu den Leuten. Ja. Wo können wir euch da erreichen? Eigentlich auf einem Site Internet? Ja, ich habe ein Site Internet auf info.chat-chien-harmonie.com. Harmonie mit dem Y. Also, das ist natürlich in unserem Artikel auf francebleuelsass.fr. Die Expert-Halbstunde geht schon sich an, aber merci für die ganze Ratschläge, wie ihr uns gerne habt. Das waren wir natürlich alles auf France Bleu Elsass drauf machen. Mit der Isabel Gall von Helje Barito kriegen wir Unterkunft für ihre Katzle und ihre Hände. Ein ganz schöner Tag wünschen wir euch, Isabel. Ich auch. Das habe ich die ganze Sendung natürlich auf francebleuelsass.fr. Wir waren in unserer Internet-Chronik in ein paar Minuten euch von einem Seite vom Komportementalist reden. Das ist alles auf Ihrem Radiosender auf Elsass in 4 Minuten. France Bleu Elsass.